Oh, mein Arzt hat gesagt, das ist nicht gut von meinen Nerven. Hey, ohne mich, da geh ich nicht mehr hin. Kannst du behalten, du bist ja doch hier. So, hat nicht zum Mahn, ey. Hab ich immer gesagt, keine Ahnung von Fußball, meiner Arzt. Das kommt doch aus Geltekirchen. Potz, Piss, Potz, Piss, Potz. Straßenfußballer, die gibbet dir heute gar nicht mehr. Joel, Thomas, Danny, Stefan. Was willst du denn mit dem? Der kann doch schon lange nichts mehr. Hör mal, Pönen ist wie so am Hof verboten, weißt du, ne?